Hi und hallo, schön, dass ihr wieder dabei seid zu einem neuen Gitarrentutorial von mir. Ich bin Stefan und ich zeige euch heute den Lagerfeuerschlag und zwar in zwei Variationen. Ich hatte schon mal ein Video gemacht zum Lagerfeuerschlag, aber da habe ich nur eine Variation gezeigt und heute kriegt ihr zwei Variationen. Ich bin Stefan, ich zeige euch den Ablauf zum Lagerfeuerschlag, also down, down, up, down, okay. Wir machen Übungen dazu und am Ende gibt es, wie bei allen Videos von mir zu Anschlagtechniken, mein Fragenspiel. Das heißt, wir spielen eine Anschlagtechnik. Ich versuche euch rauszubringen, ja, indem ich Fragen stelle. Das erkläre ich aber am Ende nochmal. Das ist eine ganz gute Übung, um gleichzeitig eine Anschlagtechnik zu spielen und dabei zu singen. Okay? Likes und Spenden sind wie immer herzlich willkommen. Bei mir auf dem Channel ist alles gratis, also die Videos sind gratis. Unten habt ihr immer mal wieder Downloads mit dabei, hauptsächlich bei den Song-Tutorials. Das kostet alles nichts, aber ein Like oder eine kleine Spende, da freue ich mich natürlich. So, dann fangen wir auch gleich an. Erstmal Grundsätzliches zu Anschlagtechniken. Eine Anschlagtechnik basiert darauf, dass ich meinen Arm hier immer gleichmäßig weiter bewege. Ja, aber eben nicht immer die Saiten berühre, ja, sondern ich lasse einfach Schläge weg, zum Beispiel so, und dadurch erzeuge ich einen Rhythmus, ja. Ich zeige mal verschiedene Rhythmen. Oder okay, das sind jetzt war der große Balladenschlag und der kleine Balladenschlag. Das sind also verschiedene Rhythmen. Wichtig ist, dass ich hier meinen Arm immer gleichmäßig weiter bewege, beziehungsweise wenn das sehr schnell ist, dann nur das Handgelenk, aber halt immer gleichmäßig. Das ist so eine Wellenbewegung. Der Lagerfeuerschlag ist im Viervierteltakt, das heißt, wir haben 4 Zählzeiten, das heißt 1 und 2 und 3 und 4 und, ja. Durch die zusätzlichen Hochschläge haben wir 8-mal die Möglichkeit, die Saiten zu berühren. In der Regel, es gibt natürlich Ausnahmen. Und wenn ich jetzt den Lagerfeuerschlag habe, dann spiele ich 1, 2 und 4. Das sind die Zählzeiten, die ich spiele. In der zweiten Variation des Lagerfeuerschlags wäre das 1, 2 und 4 und. Ja, das machen wir aber dann als zweites. Erstes konzentrieren wir uns auf die Variante 1. Ich habe 2 Runterschläge, gefolgt von 2 Hochschlägen, gefolgt von einem Runterschlag. Wenn ich jetzt runterschlage, sage ich down, englisches Wort für runter. Schlage ich hoch, sage ich up, englisches Wort für up. Okay? Der Ablauf ist down, down, up, down. 1, 2 und 4. Down, down, up, down. So, das würde ich jetzt einmal mit euch üben. Das könnt ihr hier oben jetzt ablesen. Da steht dann down, down, up, down. Wir machen das zusammen. Ich zähle vor, 2, 3, 4 und dann spielen wir zusammen und versucht mitzukommen. Okay? 2, 3, 4 und down, down, up, down, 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 up, down, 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 up, down, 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 up, down und nochmal down, down, up, down, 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 up, down, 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 up, down, noch einmal down, down, up, down. Okay, wenn ihr jetzt mitgekommen seid, dann könnt ihr ohne Probleme wahrscheinlich auch die nächste Übung mitmachen. Wenn nicht, solltet ihr das einen Moment üben, vielleicht 10 Minuten, eine Stunde, vielleicht auch eine ganze Woche, je nachdem, bis ihr so einen einigermaßen runden Ablauf in eurer Armbewegung habt, dass es immer schön gleichmäßig ist. Okay? So, jetzt nehmen wir Akkorde dazu. Ich nehme mal 2 Akkorde, die einfach umzugreifen sind. Der eine Akkord ist der Akkord E-Moll, im zweiten Bund die Saiten 5 und 4. Und der Akkord A-Moll, dafür gehen die beiden Finger eine Seite nach unten, also auf die Seiten 4 und 3. Und der Zeigefinger geht im ersten Bund auf die zweite Seite dazu. Ich zeige die Übung einmal. Down, down, up, down, umgreifen. Down, down, up, down, umgreifen. Down und so weiter. Okay? Wir fangen mit E-Moll an und los geht's. 2, 3, 4 und down, down, up, down, A-Moll. Down, up, down und E-Moll. Down, down, up, down und A-Moll. Down, down, up, down. Einmal E-Moll noch. Down, up, down und noch einmal A-Moll. Down, up, down. Okay?
Probiert das auch mit anderen Akkordumgriffen, zum Beispiel C nach G, ja, das ist ja nicht so beliebt, oder nach D dann, ja, oder von D nach C, alles so Umgriffe, die nicht so gern gesehen sind. Einfach üben. Wichtig ist, dass ihr nicht so übt, down, down, up, down, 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 up, down, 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 up, down, sondern keine Pausen zwischen den Umgriffen, lieber langsam spielen, down, down, up, down, aber in einer Geschwindigkeit. Okay, wenn ihr das so mit Pausen macht, dann werdet ihr zwar schneller, aber die Pausen nehmt ihr mit. Ja, das hört sich dann immer schrecklich an. Deswegen langsam spielen. Wer langsam spielt, lernt schneller schnell spielen. Okay, jetzt Variation 2. Geht genauso wie die erste Variation. Down, down, up, down. Und jetzt kommt aber noch ein Up am Ende mit dazu. Ich spiele das einmal vor. Down, down, up, down, down, up, down, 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 up, down, up. Ich habe also noch ein Up. Das wird häufig genutzt, das hört sich ein bisschen flüssiger an, ist aber nicht immer erwünscht. Ja, da müsst ihr euch das Lied anhören, manchmal passt das gut rein. Manchmal ist es besser, wenn man einfach die Variante 1 nur spielt. Ja, ich zeige das einmal, wenn man das schnell spielt. Ja. Ist also alles ein bisschen flüssiger, geht ineinander über. Ist aber, wie gesagt, nicht immer gewünscht. Müsst euch das Lied anhören dazu. So, ich sage nochmal den Ablauf und dann üben wir das wieder. Das ist down, down, up, down, up. Okay, steht wieder hier oben. Ihr könnt also wieder das ablesen, während wir spielen. 2, 3, 4. Down, down, up, down, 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 up, down, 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 up, down, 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 up. Und noch einmal. Down, down, up, down, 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 up, down, up. Ist also nichts viel anderes als die Variante 1. Wir haben nur einen Schlag mehr. Jetzt machen wir das mit Akkorden und jetzt ist es so, dass bei den Anschlagtechniken, bei denen wir am Ende ein Up haben, ja, ist auch beim Riptide-Schlag so und beim kleinen Balladenschlag so, bleibt uns gar keine Zeit zum Umgreifen, wenn wir ein bisschen schneller spielen. Das funktioniert einfach nicht mehr, ja, das wird immer unsauber. Deswegen macht man das bei solchen Anschlagtechniken so, dass man hier vorne, schaut mal hier vorne hin, ja, wenn ich mein Up habe, gehen gleichzeitig die Finger hoch. Schaut mal hier vorne, ich zeige das einmal mit dem Akkordumgriff, den wir vorhin hatten, E-Moll, A-Moll, down, down, up, okay, down, down, up, down, up. Mit dem Up nehme ich meine Finger hoch und dann habe ich genau dieselbe Zeit zum Umgreifen, wie ich vorher auch hatte. Okay, das üben wir jetzt wieder mit E-Moll und A-Moll. Los geht's. 2, 3, 4. Down, down, up, down, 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 up, down, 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 up, down, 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 up, down, up. Und E-Moll, down, up und A-Moll. Down, down, up, down, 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 up, down, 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 up, down, up. So, das ist alles. Variante 1, Variante 2. Damit könnt ihr den Lagerfeuerschlag, das müsst ihr eine Zeit lang üben. 1000 Mal und noch 1000 Mal und noch 1000 Mal, ja, bis das wirklich so im Hintergrund ist, dass ihr nicht mehr drüber nachdenken müsst. Okay? Bevor ihr die nächste Übung macht, solltet ihr das relativ sicher, einigermaßen sicher, ja nicht relativ, sondern einigermaßen sicher können. Es geht jetzt darum, wenn ich eine Akkordfolge habe, ja, 4 Akkorde, da kann ich so lange spielen, wie ich will, da wird wahrscheinlich niemand hören, was für ein Lied das ist, ja. Man kann mit G, D, E, Moll, C hunderte von Number-One-Hits nachspielen, ja. Deswegen ist es so, die meisten wollen dann dazu singen. Jetzt ist es aber so, wenn ich eine Anschlagtechnik spiele und gleichzeitig dazu singen will, wenn man das noch nie gemacht hat, ist das so, man singt eine Silbe und die Hand will anschlagen, auch wenn da eigentlich gar kein Schlag kommt, ja. Und deswegen kommt man immer raus bei einer Anschlagtechnik. Ziel ist es, dass der Ablauf der Anschlagtechnik in den Hinterkopf gerät. Wie wenn man Auto fährt, ja, bei der Fahrprüfung oder während man das gelernt hat, war das Schalten voll der Stress gewesen. Ja, jetzt hat man Führerschein, ein halbes Jahr oder ein Jahr, man denkt gar nicht mehr über das Schalten nach. Genau das Gleiche soll eben mit der Anschlagtechnik passieren.
Dafür habe ich mir irgendwann mal das Spiel überlegt, dass wir spielen die Anschlagtechnik, ich stelle Fragen und meine Schüler müssen die Fragen beantworten. Wenn sie das hinkriegen, während sie weiterspielen, ja, und nicht rauskommen, dann die das schaffen, können relativ schnell auch dann zu den Songs singen, weil die Anschlagtechnik dann wirklich im Hintergrund ist und man kann gleichzeitig was anderes machen. Das nennt man nämlich, das heißt isolieren. Man spielt ein Musikinstrument und isoliert den Gesang dazu. Okay? So, dann fangen wir an. Wir nehmen erst die Variante 1 des Lagerfeuerschlages. Ich stelle ein paar Fragen, ihr versucht die zu beantworten. Wenn ihr rauskommt, versucht wieder reinzukommen. Ja? Und es geht los. 2, 3, 4. Down, down, up, up, down. Die Fragen sind übrigens so, dass sich die Antworten jeden Tag ändern. Ihr könnt also das Video öfters anschauen. Down, up, up, down, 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 up, up, down. Und die erste Frage. Welches Datum ist heute? Down, down, up, up, down. Bei mir ist der 4.6. Und seid ihr noch drin? Ja? Und die nächste Frage. Welcher Wochentag war gestern gewesen? Und down, down, up, up, down. Wenn ihr rauskommt, wieder reinkommen. Okay, wieder versuchen mitzuspielen. Down, down, up, up, down. Ich habe heute Donnerstag, also war gestern Mittwoch bei mir. Down, down, up, up, down. Hast du gefrühstückt? Up, up, down. Ja? Wenn ja, was hast du gefrühstückt? Wenn nein, was hast du als letztes gegessen? Alles aufzählen, was dir einfällt und versuchen, das auszusprechen. Ja? Wenn das noch nicht geht, immer einen guten Moment abpassen und down, down, up, up, down, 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 up, up, down. Und wann bist du heute Morgen aufgestanden? Up, down, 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 up, up, down. Bei mir war es 7 Uhr. Up, up, down, down. So. Mit wem hast du gestern deine letzten Worte gewechselt? Also vom Schlafengehen. Up, down. Down, down, up, up, down. Und du hast die Antwort? Okay. Dann machen wir weiter. Ein bisschen Mathe. Down, up, up, down. Das heutige Datum plus 7. Genau, heute ist der 4. bei mir. Das heißt, das Ergebnis bei mir wäre 11. Down, down, up, up, down. Down, down, up, up, down. Down, down, up, up, down. Okay, das war der erste Teil. Jetzt machen wir den zweiten Teil. Jetzt spielen wir down, down, up, up, down, up. Mit dem up am Ende, okay? Und ich stelle wieder Fragen. Seid ihr bereit? 2, 3, 4. Down, down, up, up, down, up, down, down, up, up, down, up, down, down, up, up, down, up, down, down, up, up, down, up. Okay, und die Fragen gehen los. Um wie viel Uhr bist du gestern Abend ins Bett gegangen? Up, up, down, up, down, down, up, up, down, up, down, down, up, down, up, down, down, up. Und sagen wir mal 3 Tiere. Up, down, down, up, up, down, up. Und wenn du das Video öfters anguckst, versuch immer andere Tiere zu nehmen. Okay? Und weiter. Down, down, up, up, down, up, down, down, up. Und was ist 4 mal 16? Up, up, down, up. Na, das ist jetzt ein bisschen schwieriger, gell? Für alle, die gerne Mathe machen. So. Na, habt ihr das Ergebnis? 4 mal 16 ist 64. Up, up, down, down, up, up, down, down, up, down, up, down, down, up, up, down, up. So, was hattest du gestern an Klamotten an? Also Jeans oder ein Rock, Handschuhe oder keine Handschuhe, T-Shirt, Unterhose, alles was du anhattest. Versuch alles aufzuzählen, okay? Und immer weiterspielen. Down, up, up, down, up, down, down, up, up, down, up, down, down, up. Na, schon fertig? Dauert immer ein bisschen, bis man sich daran erinnert und das alles aufgezählt hat. So. Und noch eine Frage. Hast du heute schon Musik gehört? Oder wann hast du das letzte Mal Musik gehört? Und an was für einen Song kannst du dich erinnern, den du gesungen hast? Den du gehört hast natürlich. Down, up, up, down, down, up, up, down, down, up, up, down, up. Sehr schön. So, damit ist das Video fertig. Diese Übung ist eigentlich ganz gut, hatte ich gesagt. Die Schüler von mir und Schülerinnen von mir, die Übung bestehen, sozusagen, die Fragen beantworten können, die können auch dazu singen. Das funktioniert dann relativ schnell.
Hat mich gefreut, dass ihr dabei wart und ich hoffe, ihr seid dann auch bei meinen nächsten Videos mit dabei und ich wünsche noch einen schönen Abend. Bei mir ist gerade Abend und bis bald. Tschüss!